daran erinnern, dass das Rauchen auch in den Toilettenräumen nicht gestattet ist und natürlich gilt dies auch für den Gebrauch von elektronischen Zigaretten sowie rauchsimulierenden Geräten. Und da es während eines Fluges jederzeit zur Turbulenzen kommen kann, möchten wir jetzt mit Ihren Sicherheitsgurt und natürlich auch den Sicherheitsgurt der Kinder, wann immer Sie sitzen, geschlossen zu halten. Und sollten Sie auf dem heutigen Flug eine Decke benutzen, schließen Sie doch Ihren Sicherheitsgurt bitte oberhalb der Decke, so können Sie auch immer sicher sein, dass Sie im Falle von eintretenden Turbulenzen sicher eingeschaltet sind. Sobald wir die Reiseflug erreicht haben, beginnen wir auch schon mit den Vorbereitungen für den Service und wir möchten Sie dann gerne aus Bergmann auf ein Aperitif einladen und danach servieren wir Ihnen dann ein warmes Abendessen. Nach dem Abendessen haben Sie dann die Gelegenheit, zollfreie und steuerbegünstigte Produkte einzukaufen. Unser komplettes Sortiment sowie die Preise finden Sie